Das hier sind A Long Way to Fall, richtig guter Rock. Und das hier sind Dr. Alex and the Fuckers, reinster Balkanskar mit Blech und schnellen Rhythmen. Und beide sieht man dieses Jahr bei Wall of Rock in Markstadt. Das Ganze hat vor 10 Jahren angefangen, als wir bei der 900 Jahrfahrer von Markstadt, von der Stadt quasi ein Angebot gekriegt haben, dass wir dementsprechend was ausrichten sollen für die 900 Jahrfeier. Und da haben wir uns dann für ein interkommunales Open Air entschieden. Alle zwei Jahre organisieren Jugendliche und Ehrenamtliche aus drei Gemeinden seitdem das Festival. Dieses Jahr ist es wieder so weit. Wir sind so circa 20 Leute, die finden sich zusammen eigentlich, weil wir damals angefangen haben, das Ganze mit Wall der Stadt zu machen. Und es hat dann irgendwann noch sich der Jugendgemeinderat Renning dazu entschlossen mitzumachen. Und ja, viele Markstatter, die halt aus dem Jugendforum kommen dementsprechend, helfen da auch ganz gern mit. Und die Hilfe wird gebraucht. Bis zu 1000 Besucher, sechs Bands an einem Tag. Strom, Licht, Ton, Verpflegung, alles muss bis Ende Mai wie am Schnürchen klappen. Und nicht nur das, so ein Event will auch finanziert und beworben werden. Wir haben nach potenziellen Sponsoren geschaut, haben die angeschrieben, mussten da noch ein Schreiben vorbereiten. Dann wurden diese Schreiben verteilt und dann irgendwann wieder eingesammelt und die Rückmeldungen nochmal nachgefragt. Wie sieht es da aus? Wollt ihr was sponsern oder auch nicht? Und ja, das war schon sehr zeitintensiv alles. Und wie gesagt, es läuft alles in der Freizeit nebenher. Ein Glück, dass die viele Arbeit am Ende auch belohnt wird. Freunde treffen, neue Leute kennenlernen, gemütlich, einfach gute Musik hören. Und ja, das Feeling halt einfach von diesem Festival ist einfach ein ganz eigenes. Und das macht halt echt einfach richtig Spaß. Wer Dr. Annex and the Fuckers, A Long Way to Fall, Lugo, The Journey Back, Chopstick oder Soccer nicht verpassen will, besorgt sich am besten gleich mal Tickets für den 25. Mai in Markstadt.